Hallo miteinander! Herzlich willkommen zu unserer zweiten Episode von GVC at Home Family Podcast. Hey, cool, haben ihr wieder eingeschaltet und sind wieder mit dabei. Wenn wir uns auch heute wieder auf den Weg machen und schauen, was Jesus mit seinen Jüngern erlebt und was für Geschichten er heute erzählen wird. Wir haben ja letztes Mal dazu aufgerufen, dass ihr die Heime einfach mal ein Foto macht und das uns einschickt, sodass wir sehen, wie die verschiedenen Familien die Heime dann so feiern. Und da werden wir doch gerade mal hineinschauen, was uns da so erreicht hat. Hey, mega lässig zum sehen, wie ihr als Familie die Heime Gottesdienst feiert. Und wir wollen jetzt auch zusammen feiern, wir wollen Gott arbeiten und ihm geben. Und für das sollen wir doch gerade alle zusammen aufstehen. Und dann legen wir los. Ihr Kinder könnt euren Eltern auch wieder zeigen, wie die Bewegungen gehen. Vielleicht haben sie das letzte Mal schon abschauen können sie jetzt ein bisschen besser, aber es braucht ganz sicher euch, damit das dann auch gut funktioniert. Legen wir los. Du bist immer da, leitest und gehst voran. Du bist Kraft von meinem Gott, wo in mir wohnt. Heiliger Geist, du bist immer da, leitest und gehst voran. Du bist Kraft von meinem Gott, wo in mir wohnt. Das Feuer, wo brennt, mir mich gibt, begleitest mich auf Schritt und Tritt, hilfst mir Gottes Wort zu verstehen. Du bist die Wahre pur. Das Feuer, wo brennt, mir Wärme gibt, begleitest mich auf Schritt und Tritt, hilfst mir Gottes Wort zu verstehen. Du bist die Wahre pur. Heiliger Geist, du bist immer da, leitest und gehst voran. Du bist Kraft von meinem Gott, wo in mir wohnt. Heiliger Geist, du bist immer da, leitest und gehst voran. Du bist Kraft von meinem Gott, wo in mir wohnt. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Leitest und gehst voran. Du bist Kraft von meinem Gott, wo in mir wohnt. Heiliger Geist, du bist immer da, leitest und gehst voran. Du bist Kraft von meinem Gott, wo in mir wohnt. Schlaf. Du schenkst mir Freunde, du kennst meinen Tag. Gehst mir voraus, machst meinen Weg hin. So lauf ich sicher, was ich kann machen, kann ich weg dir. Du
ist meine Freude, deine Sicht ist meine Sicht vom Himmel von dir für mich. Deine Kraft ist meine Kraft, deine Freude ist meine Freude, deine Sicht ist meine Sicht vom Himmel von dir für mich. Dafür danke ich dir, es ist so cool mit dir, ob ich jumpen oder kein, nie bin ich allein. Dafür danke ich dir, es ist so cool mit dir, ob ganz vorne oder am Schluss, nie lässt du mich aus. Heute Abend war der Petrus so richtig hässig. Wieder einmal mehr hat der Nathanael ihm seine gute Schlafmatratze geklaut. Dabei hat der Petrus nur noch schnell am Bach haben, sich das Gesicht waschen und aufs WC. Und als er zurückgekommen ist, hat er wieder nicht seine eigene Matratze gehabt. Er konnte es kaum glauben und war richtig verrückt auf den Nathanael und hat ihm gesagt: «Hey, gib mir meine Matratze zurück! Das ist meine, die gehört mir, du kannst die nicht einfach nehmen. Ich will auf der schlafen.» Der Nathanael hat wie jedes Mal natürlich behauptet, dass er sie nicht austauscht hat und dass er schon auf seiner eigenen am Liegen ist und dass sie doch einfach schlafen sollen. Aber der Petrus hat ganz genau gewusst, dass das nicht stimmt. Er war richtig verrückt. Und so hat er gedacht, er muss Jesus um Rat fragen. Voller Wut ist er zu Jesus gegangen und hat gesagt: «Jesus, schon wieder hat der Nathanael mir meine Matratze geklaut. Das kann doch nicht sein. In den alten Schriften steht doch, dass Leute, die einen Blödsinn machen, die einen Seich machen, dass die bestraft werden. Aber ich bin irgendwie verwirrt. Weil du, Jesus, du sagst immer, wir müssen denen, die etwas Blödes tun, vergeben. Und ich habe wirklich das Gefühl, der Nathanael hat das nicht das erste Mal gemacht. Ich habe ihm schon so oft vergeben. Sicher schon mindestens 7 Mal. Ist denn das nicht langsam genug?» Jesus hat den Petrus schon ein bisschen verstanden. Aber er hat ihm auch gesagt: «Nein, Petrus, 7 Mal vergeben ist noch lange nicht genug. 70 mal 7. 490 Mal musst du mindestens vergeben. Erst dann kann man annähernd sagen, dass es genug ist. Komm, ich erzähle dir dazu eine Geschichte. Stell dir vor, es war einmal ein Königreich. Bei diesem Königreich hat es einen König gegeben und ganz einen Haufen Verwalter. Der König war wie Gott. Und die Verwalter haben fürs Land gesorgt. Sie haben es bewirtschaftet, sie haben geschaut, dass es dem Land gut geht. Und von Zeit zu Zeit mussten sie zum König gehen, um ihm den Lohn zu bringen. Eines Tages, wo wieder so ein Tag war, ist einer der Verwalter zum König gegangen. Und der König hat gesagt: «Du bist mir ganz einen Haufen schuldig. Kannst du mir das Geld geben?» Es hat aber gar nicht gut ausgesehen für den Verwalter. Er hätte nämlich eigentlich 360'000 Kilogramm Silber am König geben. Aber wisst ihr was? Nicht ein Stückchen Silber hat er dabei gehabt. Gar nichts. Natürlich war der König sauer. Und er hat gesagt: «Wenn du mir nicht das geben kannst, was du mir schuldest, dann muss ich dich bestrafen. Zur Strafe musst du ein Sklave werden. Und du musst auch deine Frau, deine Kinder verkaufen. Auch die müssen Sklaven werden.» «Aber nein, bitte, bitte nicht!» hat der Verwalter gesagt. «Bitte, König, hab noch ein bisschen Geduld. Ich werde dir alles zurückzahlen. Bitte hab Mitleid. Ich kann es nicht jetzt machen, aber es wird nicht lange gehen. Ich bringe dir wirklich alles zurück, was ich dir schulde.» Wisst ihr, was ist passiert? Der König hat tatsächlich Mitleid mit dem Verwalter. Und er hat gesagt: «Weisst du was? Es ist okay. Du musst gar nichts zurückzahlen. Ich tue dir deine Schuld erlassen. Es ist okay.»
Du musst nicht ein Sklave werden und du musst mir nicht einmal etwas zurückgeben. Ihr könnt euch sicher vorstellen, wie der Verwalter Freude hatte. Yes, hat er gedacht. Das ist ja richtig gut rausgekommen. Und er ist richtig fröhlich aus dem Königshof rausgegangen. Dort auf der Straße ist es nicht lang gegangen und jemand ist ihm bekannt vorgekommen. Ein anderer Verwalter, der nämlich ihm Geld geschuldet hat. Nicht 360'000 Kilogramm, sondern nur 100 Silberstück. Der Verwalter war richtig sauer auf den anderen, der ihm Geld schuldet, und ist zu einem an und hat gesagt: «Weisst was? Du musst mir sofort das Geld geben. Du schuldest mir noch 100 Silberstück. Ane mit dem Geld.» Er war so wütend, dass er den anderen Verwalter sogar am Hals gepackt hat und ihn würgen. Der andere Verwalter ist sofort auf die Knie und hat den ersten Verwalter angebettelt und gesagt: «Bitte, Verwalter, hab Geduld mit mir. Ich kann es dir nicht jetzt geben, aber ich werde alles daran setzen. Ich tue alles dafür, dass ich es dir zurückgeben kann.» Aber der erste Verwalter hat kein Mitleid gehabt. Er war so wütend, dass er ihm nicht das Geld zurückgeben konnte, dass er ihn gerade ins Gefängnis stecken lassen hat. So lange, bis er das Geld zurückgeben konnte. Ein paar andere Verwalter, die auch auf dem Weg sind zum Königshof, haben das Ganze beobachtet und sind gar nicht einverstanden mit dem, wie sich der erste Verwalter verhalten hat. Sie haben das unmöglich gefunden, dass der König ihm die ganze Schuld erlässt und er nichts zurückzahlen muss, und sobald er den Nächsten trifft, er nicht ihm auch die Schuld erlässt und einfach jetzt auf der Stelle das Geld will. Und weil er das nicht macht, ihn sogar ins Gefängnis steckt. Sie sind das am König erzählen. Und ihr könnt euch wahrscheinlich vorstellen, dass der König gar keine Freude hatte, als er das gehört hat. Er hat sofort den ersten Verwalter zu sich holen lassen und hat gesagt: «Was fällt dir eigentlich ein? Ich habe dir deine ganze grosse Schuld erlassen. Und jetzt, wo du einen anderen Verwalter triffst, der dir nur ein kleines bisschen etwas schuldet, hast du ihm die Schuld nicht erlassen und steckst ihn sogar noch ins Gefängnis. Da bin ich gar nicht einverstanden.» Und genau so ist es nämlich auch bei Gott. Er will, dass wir anderen Menschen die Schuld erlassen, dass wir ihnen vergeben. Diese Geschichte hat den Petrus schon ein bisschen nachdenklich gestimmt. Plötzlich hat er gemerkt, dass Gott ihm ja auch vergeben hat, ohne dass er etwas dafür tun musste. Einfach so hat er ihm die Fehler, die Sachen, die er nicht gut gemacht hat, vergeben. Sollte er dem nicht auch am Nathanael vergeben? Was für eine besondere Geschichte hat uns Martina erzählt von diesem Verwalter, der so eine riesige Summe am König schuldig war. Wir haben das mal ausgerechnet. Es müssen etwa 170 Millionen Franken sein. Das ist so viel Geld, das er am König geschuldet hat. Mit dem könnte man über 200 Einfamilienhäuser posten. Wir müssen uns das mal vorstellen. Stellt euch vor, ihr wäret die Person, die jemandem so eine riesige Summe Geld schuldet. Das würdet ihr im Leben nie mehr zurückzahlen können, das wisst ihr. Das ist sicher ein ziemlich komisches Gefühl. Oder stellt euch vor, ihr habt irgendeinen Zeichen gemacht. Etwas, was so schlimm ist, dass ihr denkt, das wird die Person nie vergeben können. Und das ist so ein trauriges und schlimmes Gefühl. So hat sich wahrscheinlich der Verwalter fühlen. Und dann läuft er aus dem Haus raus und sieht den anderen und hat nicht die gleiche Grosszügigkeit zum zweiten Verwalter, wie der König mit ihm hatte. Ja, warum erzählt uns Jesus die Geschichte? Jesus ist ein Lehrer, er hat seinen Jüngern immer Sachen beigebracht. Und auch diese Geschichte heute hat er erzählt, um ihnen etwas beizubringen. Und Jesus ist ja ein mega gescheiter Lehrer und er kennt die Menschen mega gut. Und das hat viel mit uns zu tun, wo er seine Jünger gelehrt hat. Das kann er auch heute uns mit auf den Weg geben und auch euch als Familie. Und was ist es, was wir aus dieser Geschichte lernen können? Zwar habe ich einen Ballon mitgenommen. Ich zeige euch den mal. Was hat die Geschichte mit dem Ballon zu tun? Ich glaube, Jesus will uns sagen in dieser Geschichte, wir sollen unseren
Gespendli, unseren Geschwistern, unserem Mami, Papi immer wieder vergeben. Egal wie ungerecht wir uns behandelt fühlen. Weil Gott selber ist zuständig, um Gerechtigkeit zu schaffen. Das müssen nicht immer wir machen. Weil, wenn wir immer verrückt sind auf andere und nicht vergeben können, dann passiert etwas mit uns. Wir werden immer mehr gefüllt mit negativen Gefühlen. Mit Wut, mit Zorn, mit Bitterkeit. Und das will Jesus nicht. Er will, dass wir frei sind, dass wir miteinander spielen können, ohne schlechte Gefühle zu haben und immer noch am anderen etwas nachtragen. Wenn ich also verrückt bin auf meinen Bruder, weil er mir etwas kaputt gemacht hat, ist es, als würde Luft in den Ballon hineinkommen. Jetzt blase ich den mal auf. Ich bin gefühlt mit schlechten Gefühlen, das kennt ihr sicher. Wenn der andere mal Entschuldigung sagt, vielleicht, dann «Oh, endlich werde ich wieder gerecht behandelt», oder? Der andere kommt eine Strafe über. Aber manchmal ist es nicht so, das wissen wir. Der andere macht das Gleiche gerade nochmals. Und irgendwann haben wir einfach unseren Bauch so voll mit Wut, dass wir vielleicht mit dem gar nicht spielen wollen. Ich tue jetzt nochmal aufblasen, weil wir wissen, was passiert, wenn der Ballon voll ist. Entweder er verplatzt oder verplatzen jetzt nicht. Man kann ihn auch einfach in die Luft fliegen lassen. Achtung, fertig, los! Er ist weg. Und das ist doch ein cooles Gefühl, wenn das einfach weg ist. Und ich glaube, Jesus wird uns das sagen. Wenn wir einfach vergeben können, dann können wir uns so leicht fühlen. Wie der Ballon, der einfach weg ist. Und nicht mehr gefüllt mit schlechten Gefühlen. Und jetzt gehe ich den Ballon nochmal suchen, der ist nämlich da hinten geflogen. Aha, da ist er. Jetzt gebe ich euch eine Aufgabe. Ihr könnt als Familie schauen, ob ihr irgendwo einen Ballon findet, hier im Kasten oder irgendwo. Und dann könnt ihr mal miteinander diskutieren, ob ihr noch irgendwie verrückt aufeinander seid. Vielleicht habt ihr unter den Geschwistern gerade einen Streit gehabt, gestern oder heute oder letzte Woche. Redet darüber und vielleicht, wenn ihr etwas ganz Konkretes wisst, könnt ihr es auch nachher auf den Ballon draufschreiben, könnt ihn aufblasen, Knopf machen, draufschreiben, warum ihr wütig sind oder vielleicht, wo ihr jemandem vergeben von der Familie. Und dann lasst doch einfach die Ballone, entweder sie zerplatzen oder lasst sie rumfliegen, wie ich voran. Und tut einfach miteinander die Sachen wirklich in die Ordnung bringen. Und dann könnt ihr auch beten und Gott alles anlegen. Und ich wünsche euch von ganzem Herzen, dass ihr heute einen richtig friedlichen Tag haben könnt und dass ihr euch einfach immer und immer wieder vergeben könnt. Du sagst mir, dass ich wertvoll bin. Du sagst mir, dass ich angenommen bin. Du sagst mir, dass ich wichtig bin. Darum bin ich gern bei dir. Du bist der, der mich geschaffen hat. Der, der mich beim Namen nennt. Der, der mich am besten kennt. Und sing ich jetzt zu dir. Mit dir gehen wir Schritt für Schritt. Wir laufen miteinander. Wenn nie mehr weg von dir, hebt fest an deiner Hand. Mit dir gehen wir Schritt für Schritt. Wir laufen miteinander. Wenn nie mehr weg von dir, hebt fest an deiner Hand. Du sagst mir, dass ich wertvoll bin. Du sagst mir, dass ich angenommen bin. Du sagst mir, dass ich wichtig bin. Darum bin ich gern bei dir. Du bist der, der mich geschaffen hat. Der, der mich beim Namen nennt. Der, der mich am besten kennt. Darum sing ich jetzt zu dir. Mit dir gehen wir Schritt für Schritt. Wir laufen miteinander. Wenn nie mehr weg von dir, hebt fest an deiner Hand. Mit dir gehen wir Schritt für Schritt. Wir laufen miteinander. Wenn nie mehr weg von dir, hebt fest an deiner Hand. Unterwegs in jedem Abenteuer gehen wir Schritt für Schritt voran mit dir. Unterwegs
Schritt für Schritt, wir laufen miteinander. Wenn nie mehr weg von dir, hebt fest an deiner Hand. Mit dir gehen wir Schritt für Schritt, wir laufen miteinander. Wenn nie mehr weg von dir, hebt fest an deiner Hand. Mit dir gehen wir Schritt für Schritt, wir laufen miteinander. Wenn nie mehr weg von dir, hebt fest an deiner Hand. Mit dir gehen wir Schritt für Schritt, wir laufen miteinander. Wenn nie mehr weg von dir, hebt fest an deiner Hand. Du bist gestorben am Kreuz, hast dein Leben lang, weil du uns so fest liebst und mit dir willst haben. Drum bin ich stark, drum hab ich Mut, drum hab ich Hoffnung, ich weiss, du bist gut. Du bist gut, du bist gut. Du bist gut zu mir. Du bist gut. Du bist gut. Du bist gut zu mir. Du bist gestorben am Kreuz, hast dein Leben lang, weil du uns so fest liebst und mit dir willst haben. Ja, drum bin ich stark, und drum hab ich Mut, drum hab ich Hoffnung, ich weiss, du bist gut. Du bist gut, du bist gut, du bist gut zu mir. Du bist gut, du bist gut, du bist gut. Du bist treu zu mir. Du bist treu, du bist treu, du bist treu zu mir. Ich weiß, du bist gut, ich weiß, du bist treu, ich weiß, du bist mächtig und du machst mich neu. Ich weiß, du bist gut, ich weiß, du bist treu, ich weiß, du bist mächtig und du machst mich neu. Und du bist gut, du bist gut, du bist gut zu mir. Du bist gut, du bist gut, du bist gut zu mir. Hey, so cool zum zusammen Gott loben, zum ihn preisen, mit Singen, mit Tanzen, mit Rumgumpen. Und jetzt, wo wir schon so schön warm sind, habe ich euch ein Spiel mitgebracht, das ihr die als Familie spielen könnt. Und zwar, passend zum Thema, ist das Luftballon Challenge. Das sind im Gesamten 3 Spiele, wo es jeweils einen Sieger gibt oder verschiedene Sieger. Man kann Punkte sammeln, das sind ja auch ein bisschen frei, wie ihr das genau gestalten. Und am Schluss gibt es dann einen Gewinner über die gesamte Challenge. Und wer weiß, vielleicht hat die Mami oder der Papi sogar noch ein kleines Preis parat. Ihr braucht also am besten ein paar von den Luftballonen. Und ich erkläre euch jetzt die verschiedenen Runden, die verschiedenen Spiele, wie die funktionieren. Das erste ist das Luftballon-Liederraten. Für das nehmen wir so einen Ballon, blasen den auf und tun dann so quietschen im Rhythmus von einem bekannten Lied. Es lohnt sich da nicht, zu schwierige Lieder zu nehmen, weil es ist nicht ganz einfach, ihr werdet das merken. Die anderen, die nicht so quietschen, können alle versuchen zu raten und der, der es schafft, der kommt einen Punkt über. So darf das sicher jeder mal probieren.
und dann schaut man, wer am meisten Punkte hat. Die zweite Runde ist der Luftballon-Weittransport. Für das nehmt ihr das zweite jeweils so einen Ballon, macht einen Knopf rein und dann wird der zwischen die Stirn geklemmt. Jetzt versucht ihr eine gewisse Strecke, zum Beispiel einmal quer das Wohnzimmer, möglichst schnell zurückzulegen. Wenn nicht alle gleichzeitig gehen können, weil es vom Platz her vielleicht ein bisschen eng ist, dann könnt ihr auch gut einfach ein Team nach dem anderen schicken und jeweils die Zeit stoppen. Wenn ihr es ein bisschen schwieriger machen wollt oder einfach noch ein bisschen mehr Punkte verteilen wollt, dann könnt ihr auch noch zum Beispiel mal das am Füdli einklemmen, am Bauch einklemmen. Da gibt es verschiedene Möglichkeiten. Das dritte Spiel, das ist dann noch der Ballon-Weitflug. Dort nehmen wir einen Ballon, jeder nimmt einen, stellen uns hinter einer Startlinie auf und lassen dann auf 3 den Ballon fliegen und schauen, welcher Ballon am weitesten weg liegen bleibt. Gilt tut der Ort, wo er liegen bleibt, nicht dort, wo er vielleicht noch kurz hingeflogen ist. Da ist also auch ein bisschen Glück dabei. Auch das kann man natürlich mehrere Runden spielen. Wir wünschen euch viel Freude beim Ausprobieren und sind gespannt, vielleicht auch das ein oder andere Foto oder Video von euch zu sehen, das dann in der nächsten oder übernächsten Episode könnte auftauchen. Ja, damit sind wir schon am Ende von unserem Videopodcast. Wir freuen uns, euch dann auch nächste Woche wieder zu sehen. Und ich möchte noch darauf hinweisen, dass wir ja unter der Woche jeweils auch hier auf YouTube solche Family-Videos haben und direkt aus der Stube von unseren Leitern kommen. Es lohnt sich dort also täglich mal kurz vorbeizuschauen, was unsere Leiter so für euch vorbereitet haben und was sie sich ausgedacht haben. Damit bleibt mir niemand mehr anders übrig als Tschüss zu sagen und ich möchte gerne noch zum Schluss beten. Ja, Jesus, ich möchte dir Danke sagen. Bist du ein Gott, der uns liebt, ein Gott, der uns vergeben hat. Und ich möchte dir Danke sagen, dürfen wir dank dieser Vergebung auch anderen Menschen vergeben. Dürfen wir das abladen bei dir und immer wieder den Druck abladen. Dürfen wir frei sein, dürfen wir mit Freude durch den Alltag gehen. Ich möchte dich ganz besonders bitten jetzt für die Zeit, dass wir auch als Familie, die Heime, dürfen mit dieser Freiheit unterwegs sein und dass du uns Freude schenkst an diesen Zeiten, wo wir vielleicht ein bisschen enger aufeinander sitzen. Amen.